Destle, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen zu Tibet diese Woche, den wöchentlichen Nachrichten dieser Woche zu Tibet, seiner Heiligkeit im Dalai Lama und der tibetischen Zentralverwaltung. Schauen wir uns als erstes die Schlagzeilen an. Seine Heiligkeit der Dalai Lama nimmt den persönlichen Unterricht wieder auf. Seine Heiligkeit der Dalai Lama bekundet sein Beileid zum Tod von Senatorin Khyentse. Die tibetische Zentralverwaltung trauert um den Tod des Selbstverbrenners Tsaon Norbu. Tibet ist das am wenigsten freie Land der Welt, Freedom House. Das 17. tibetische Parlament hält seine zweite Sitzung ab und macht auf die sich verschlechternde Situation in Tibet aufmerksam. Tibeter und Unterstützer begehen den 63. Tag des tibetischen Nationalaufstands. Seine Heiligkeit der Dalai Lama gab am Freitag dieser Woche in Tsuklakang Dharamsala eine kurze Unterweisung aus den Jataka-Erzählungen über Chötü Tüje. Im Anschluss an die Unterweisung fand eine Zeremonie zur Erzeugung von Bodhisattvas statt. 다가 나름살아 혈을 대잖아 디야가 다 지난주 로 대부시 쇼아 죄송아. Dies ist die erste persönliche Unterweisung seiner Heiligkeit des Dalai Lama seit dem Ausbruch der Covid-19-Pandemie im Jahre 2019. Seine Heiligkeit der Dalai Lama drückte seine Trauer über das plötzliche Ableben seiner guten Freundin, der australischen Senatorin Kimberley Kitching, aus. Seine Heiligkeit sagte, die verstorbene Senatorin sei eine unerschütterliche Unterstützerin und Freundin des tibetischen Volkes gewesen. Der Sprecher des tibetischen Exilparlaments, Khepo Sonam Tempe, würdigte das Engagement des verstorbenen Senatoren für die Werte und Prinzipien von Wahrheit und Gerechtigkeit und sprach ihr sein herzliches Beileid zu dieser traurigen Nachricht aus. Der Repräsentant Garma Singhi vom Office of Tibet Australien übermittelte ebenfalls sein Beileid. Die tibetische Zentralverwaltung hielt am Montag dieser Woche einen Gebetsgottesdienst ab, um den Tod des letzten Selbstverbrenners Tsaon Norbu zu betrauern, der sich Berichten zufolge Ende Februar vor dem Potala-Palast selbst angezündet hatte. Quellen haben berichtet, dass die chinesischen Behörden seine Familie über seinen Tod informiert, seinen Leichnam aber noch nicht an seine Familie übergeben haben. Sejong Pemba Tsering sprach vor der Versammlung über das Leben von Tsaon Norbu und die Gründe für seine Selbstverbrennung. Der 25-jährige Künstler Tsaon Norbu wurde 1996 in Nagchu, Tibet, geboren. Er besuchte die tibetische Universität und entdeckte später sein Interesse an der Musik. Tsaons Onkel mütterlichseits Sokarlo Dödyazo ist ein tibetischer politischer Gefangener, der bereits 20 Jahre lang im Gefängnis verbracht hat und derzeit 4 Jahre lang inhaftiert ist, weil er eine Videobotschaft über die Ausrufung einer Weltfriedensbewegung und einen Marsch um den Potala-Palast veröffentlicht hat. Tsaon Norbu ist der 156. tibetische Selbstverbrenner. Aufgrund der extremen Überwachung und Kontrolle des Informationsflusses in Tibet ist es schwierig geworden, Einzelheiten über seinen Protest bei der Selbstverbrennung zu erfahren. Auch die Ursache für seinen Tod nach der gemeldeten Selbstverbrennung ist derzeit noch unbekannt. Nach Angaben der Menschenrechtsorganisation Freedom House ist Tibet seit 2 Jahren in Folge das unfreieste Land der Welt. Mit einer Bewertung von 1 von 100 möglichen Punkten in Bezug auf politische Rechte und bürgerliche Freiheiten ist Tibet zusammen mit Syrien und dem Südsudan das Land mit der geringsten Freiheit. Der Jahresbericht Freedom in the World 2022, The Global Expansion of the Authoritarian Rule, Freiheit in der Welt 2022, die globale Ausbreitung autoritärer Herrschaft, bewertet 210 Länder und Gebiete danach, inwieweit die Menschen Zugang zu politischen Rechten und bürgerlichen Freiheiten haben. Tibet wurde bei den politischen Rechten mit -2 von 40 Punkten bewertet, was die autoritäre Herrschaft der Kommunistischen Partei Chinas unterstreicht. Es zeigt auch das Fehlen von Offenheit und Transparenz in der Arbeitsweise und Politik der Regierung. Die negative Bewertung spiegelt den bewussten Versuch Chinas wider, die einzigartige Kultur, Sprache und Religion und Identität Tibets in die chinesische Gesellschaft zu assimilieren. Auch bei den bürgerlichen Freiheiten erhielt Tibet die Note 3 von 60, was die anhaltende Verweigerung grundlegender Menschenrechte für die tibetische Bevölkerung in Tibet verdeutlicht. Das Fehlen freier und unabhängiger Medien, die Einschränkung der religiösen Rechte des Einzelnen,
die vorherrschende politische Indoktrination im Bildungssystem und die Unterdrückung des Rechts des Einzelnen auf freie Meinungsäußerung haben dazu beigetragen, dass Tibet in den letzten Jahren weiterhin schlecht abgeschnitten hat. Der Bericht bestätigt den Ernst der Lage in Tibet, das in den letzten 7 Jahren zu den unfreiesten Ländern der Welt gehörte. Die zweite Sitzung des 17. tibetischen Exilparlaments begann am Montag dieser Woche. Die Sitzung rief die Öffentlichkeit dazu auf, angesichts der zunehmenden Fälle von Selbstverbrennungen dringend auf die sich verschärfende Situation in Tibet aufmerksam zu machen. In seiner Eröffnungsrede wies der Sprecher des tibetischen Exilparlaments, Khenpo Sonam Denpe, auf die zunehmende Zerstörung von Religionen in der Gemeinde Dako in Osttibet hin und erinnerte an den prominenten Fall des bekannten tibetischen Autors und Dozenten Go-Sherab Gyatso, der in einem Geheimprozess zu einer 10-jährigen Haftstrafe verurteilt wurde, weil er sich offen für den Schutz und die Erhaltung der Umwelt, der Religion, der Sprache und der Kultur Tibets eingesetzt hatte. Auf der Sitzung wurde der Jahresbericht des Gasha für das Jahr 2020 bis 2021 beraten. Alle 7 Abteilungen legen ihre Berichte vor, die von den Parlamentariern geprüft und untersucht werden, um Antworten und Klarstellungen zu erhalten. Zum Jahrestag des tibetischen Nationalaufstands gingen am Donnerstag vergangener Woche Hunderte von Tibetern und Tibet-Unterstützern in ihren jeweiligen Ländern auf die Straße, um gegen die illegale chinesische Besetzung Tibet zu protestieren. In Belgien versammelten sich über 350 Tibeter und Tibet-Unterstützer im Europaviertel und im Carrefour de l'Europe im Stadtzentrum, um gegen die jahrzehntelangen chinesischen Gräueltaten zu protestieren. Tibet MX, eine der mexikanischen Tibet-Unterstützergruppen, organisierte einen Protest vor der chinesischen Botschaft in Mexico City. Tibet-Unterstützer und Gruppenmitglieder hissten tibetische Flaggen und riefen Slogans, in denen sie Freiheit und Menschenrechte für das tibetische Volk in Tibet forderten. Der Repräsentant Jigme Tsering vom Büro von Tibet Lateinamerika traf sich vom 9. bis 14. dieses Monats mit Würdenträgern und Tibet-Unterstützergruppen in Mexiko und sprach über verschiedene Themen im Zusammenhang mit der Tibet-Frage. Gesetzgeber, Bürgermeister, Freunde Tibets und Tibeter aus 9 Ländern Mittel- und Osteuropa begingen den 63. Nationalaufstandstag. Die anhaltende Unterstützung für die tibetische Freiheitsbewegung und den friedlichen Widerstand gegen die chinesische Unterdrückung fand von der Schweiz bis zur Slowakei, von der Tschechischen Republik bis Deutschland und von Ungarn bis Italien ein Echo. Der Tag des tibetischen Nationalaufstands wurde auch in Österreich, Bulgarien und Liechtenstein begangen. In Japan protestierten Tibeter und Tibet-Unterstützer am Samstag vergangener Woche vor der chinesischen Botschaft und riefen Slogans für ein freies Tibet und die Beendigung der Unterdrückung in Tibet. Außerdem verlasen sie eine schriftliche Erklärung und übergaben sie der Botschaft. Mit der konsequenten Hingabe, die tibetische Freiheitsbewegung und ihren friedlichen Widerstand gegen die chinesische Unterdrückung zu unterstützen, entrollten über 1400 Institutionen in 6 Ländern, die dem Tibet-Büro in Genf unterstehen, die tibetische Nationalflagge am 63. tibetischen Nationalaufstandstag. Zu den Ländern gehören die Schweiz, Deutschland, die Tschechische Republik, Italien, Liechtenstein und Ungarn. Mehrere Rathäuser hissten die tibetische Nationalflagge zusammen mit der Flagge der Ukraine, um ihre Solidarität auszudrücken und die Stimmen der Menschen gegen die autoritäre Aggression zu unterstützen und den jährlichen tibetischen Widerstandstag zu begehen. Die von der parteiübergreifenden Parlamentarischen Gruppe für Tibet, APPGT, im britischen Parlament in Zusammenarbeit mit der Tibet Society UK organisierte Kranzniederlegung fand anlässlich des 63. Jahrestages des tibetischen Volksaufstandes am Innocent Victims Memorial in der Westminster Abbey in London statt. Minya Rinpoche aus Oxford leitete die buddhistischen Gebete, während der Vorsitzende der parteiübergreifenden Parlamentarischen Gruppe für Tibet, Tim Loughton, in seiner Ansprache unsere kontinuierliche Unterstützung für den friedlichen Kampf in Tibet bekräftigte. Die Mitarbeiter des Office of Tibet, Free Tibet und Vertreter der tibetischen Gemeinschaft im Vereinigten Königreich nahmen an der Zeremonie teil. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen und bis nächste Woche.